Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Na Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Das Buch Ihren Job möchte ich haben. Die Chefmaschine aus dem Riva Verlag bietet einen ungewöhnlichen Einblick in moderne Unternehmensführung und Managementstrukturen. Der Titel spielt ironisch mit dem Wunsch vieler Mitarbeiter, selbst einmal auf dem Chefsessel Platz zu nehmen, ohne sich der Herausforderungen bewusst zu sein, die diese Position mit sich bringt. In einer Zeit, in der neue Technologien, Automatisierung und die Digitalisierung den Führungsalltag immer stärker beeinflussen, will dieses Buch aufklären und unterhalten zugleich. Es schildert, wie Führungskräfte sich und ihre Teams durch unbeständige Zeiten steuern, mit dem zunehmenden Einsatz von Technik umgehen und dabei den menschlichen Faktor nicht vergessen sollten. Das Werk hinterfragt klassische Hierarchien, zeigt humorvoll und praxisnah Fallbeispiele aus der Arbeitswelt und gibt Tipps, wie Mitarbeitende wie Führungspersonen miteinander erfolgreicher interagieren können. Hierbei greift das Buch sowohl reale Chefbiografien als auch typische Situationen im Büroalltag auf und spiegelt damit den Zeitgeist moderner Arbeitskultur wider. Das Buch richtet sich an Jungmanager, Teamleiter, Führungskräfte, aber auch an Mitarbeiter jeder Ebene, die verstehen möchten, wie Führung in der heutigen Zeit funktioniert und was den Arbeitsplatz in der Ära der Chefmaschinen wirklich ausmacht. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens: Transformation klassischer Führungsstile. Das Buch analysiert die Veränderungen traditioneller Führungsmuster in Unternehmen. Während früher autoritäre Chefs den Ton angegeben haben, ist heute Teamarbeit und kollaboratives Arbeiten gefragt. Die Autor. Innen zeigen anschaulich, wie sich der Führungsstil an die Bedürfnisse der modernen Belegschaft anpassen muss. Anhand praxisnaher Beispiele wird erläutert, wie Führungskräfte motivieren statt kommandieren sollten, wie Vertrauen zu Mitarbeitern aufgebaut wird und warum Empathie heute wichtiger ist denn je. Besonders betont wird die Fähigkeit von Managern, flexibel auf Wandel und Unsicherheit zu reagieren. Diese Transformation ist auch für Mitarbeitende relevant, da sie neue Chancen und Herausforderungen eröffnet. So hilft das Buch zu verstehen, warum moderne Chefs nicht mehr nur Vorgesetzte, sondern auch Coaches, Mentoren und Motivatoren sind und wie sich dadurch das Betriebsklima grundlegend verbessert. Zweitens: Automatisierung und die Chefmaschine. Ein wichtiges Thema im Buch ist der Einfluss von Automatisierung und Digitalisierung auf das Management. Hierbei steht die sogenannte Chefmaschine im Mittelpunkt, die symbolisch für den verstärkten Einsatz von künstlicher Intelligenz und Automatisierung steht. Die Autor. Innen diskutieren, wie Algorithmen Entscheidungsprozesse unterstützen oder sogar eigenständig treffen können. Dies betrifft nicht nur Produktionsabläufe, sondern auch Personalführung und strategische Entscheidungen. Das Buch vermittelt, wie Technologie die Rolle von Führungskräften verändert. Einerseits bietet sie Entlastung durch Automatisierung von Routineaufgaben, andererseits erfordert sie eine hohe digitale Kompetenz und kritisches Hinterfragen der Maschinenlogik. Die Verantwortung des Chefs verlagert sich zunehmend, weg von der reinen Kontrolle hin zur Bewertung und Steuerung technologischer Hilfsmittel. Dies eröffnet neue Perspektiven für Führungskräfte und Mitarbeitende, macht aber auch deutlich, dass Technologie den Menschen nicht ersetzen kann. Drittens: Neue Anforderungen an Führungskompetenzen. Mit der Veränderung der Arbeitswelt steigen auch die Anforderungen an Führungskräfte. Das Buch beschreibt, welche Kompetenzen heute gefragt sind, um ein Team erfolgreich zu führen. Neben klassischem Fachwissen rücken zunehmend Soft Skills in den Vordergrund, wie Kommunikationsfähigkeit, Empathie, Innovationsgeist und interkulturelle Kompetenz. Das Kapitel zeigt praxisnah, wie Führungskräfte immer häufiger Moderatoren, Motivatoren und Change Manager sein müssen. Die Fähigkeit, mit Diversität im Team umzugehen, gewinnt an Relevanz. Auch Konfliktmanagement und die Gestaltung einer konstruktiven Fehlerkultur werden thematisiert. Das Buch erklärt, wie man Mitarbeitende fördert und in ihre Entwicklung investiert, damit sie selbstständig, kreativ und motiviert bleiben. Moderne Chefs brauchen ein gutes Gespür für Stimmungen, Trends und Bedürfnisse,
Nur so können Sie sowohl Unternehmenserfolg als auch Mitarbeiterzufriedenheit sicherstellen. 4. Der Mensch im Mittelpunkt der Chefmaschine. Trotz Automatisierung und Digitalisierung bleibt der Mensch das Zentrum jeder Führung. Das Buch widmet diesem Aspekt großes Augenmerk und warnt davor, bei aller Technik-Euphorie den menschlichen Faktor zu vergessen. Es beschreibt, wie emotionale Intelligenz, Wertschätzung und echtes Interesse an den Mitarbeitenden den Unterschied machen. Führungskräfte sind gefordert, individuell und situationsbezogen zu agieren, um Vertrauen und Loyalität im Team zu schaffen. Das Buch reflektiert, warum Motivation nicht allein durch Boni oder materielle Anreize zu erzielen ist, sondern vor allem durch Sinnhaftigkeit der Arbeit und echte Anerkennung. Es werden praxisnahe Methoden vorgestellt, wie Mitarbeitende besser eingebunden und deren Potenziale erkannt und genutzt werden können. Hiermit liefert das Buch wertvolles Wissen für alle, die Teams führen oder zu einer positiven Unternehmenskultur beitragen wollen. Schließlich Fallstricke und Erfolgsrezepte der modernen Führung. Das Buch räumt mit gängigen Mythen rund um den Chefsessel auf und entlarvt typische Fehler, die moderne Führungskräfte machen. Dabei werden sowohl Fallstricke beschrieben als auch erprobte Erfolgsrezepte vorgestellt. Ein Schwerpunkt liegt auf der Bedeutung von Fehlerfreundlichkeit und Lernbereitschaft, aber auch auf der Gefahr von Kontrollverlust durch blinden Technikglauben. Die Autor: Innen zeigen, wie wichtig es ist, offen für Feedback zu sein, auf Augenhöhe zu kommunizieren und Hierarchien geschickt zu nutzen, ohne autoritär zu wirken. Das Buch gibt konkrete Tipps, wie man klassische Machtspiele vermeidet, Konflikte früh erkennt und produktiv löst. Es zeigt, erfolgreiche Führung in der Chefmaschinenära braucht Weitblick, Humor und die Fähigkeit, sich selbst und das eigene Team immer wieder neu zu erfinden. Zusammenfassend: Ihren Job möchte ich haben. Die Chefmaschine ist ein faszinierendes Buch für alle, die sich für moderne Führung, Teamarbeit und den Einfluss von Automatisierung interessieren. Es richtet sich an Führungskräfte, die ihre Kompetenzen erweitern wollen, ebenso wie an Mitarbeitende, die die Dynamik im Unternehmen besser verstehen möchten. Besonders geeignet ist es für junge Talente, angehende Manager und all jene, die offen für Veränderung und Innovationen sind. Das Buch verschafft einen realistischen und humorvollen Blick hinter die Kulissen des Chefsessels und zeigt, dass heutzutage nicht allein Autorität, sondern Menschlichkeit und Technikverständnis gefragt sind. Es gibt praktische Tipps, wie Führung heute gelingen kann und wie man als Team motiviert und erfolgreich arbeitet. Wer verstehen will, wie Chefmaschinen und menschliche Intuition zusammenwirken, kommt an diesem Buch nicht vorbei. Im Gegensatz zu klassischen Management-Titeln verbindet das Werk fundiertes Wissen mit unterhaltsamen Fallbeispielen und konkreten Handlungsempfehlungen. Es erhält damit einen hohen Praxisnutzen und hilft, sich im digitalen Wandel erfolgreich zu positionieren. Dieses Buch zu kaufen lohnt sich, weil es praxisnah, verständlich und motivierend geschrieben ist und weil es hilft, die Herausforderungen der modernen Arbeitswelt besser zu meistern. Es motiviert, sich einzubringen, Neues zu wagen und Mensch sowie Maschine als Schlüssel zum Erfolg zu sehen. Wenn Sie unterstützen möchten, Riva Verlag, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten, und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.